Saleti mitenand. Wir sind Hallo wieder da. zusammen. Es ist Pretty Thoughts. Grüezi miteinander. Grauzi, Grauzi. Grüezi, Twist. Sprauzi. Weil es Twist. Ah, eine Sau ist abgehauen. Metzger. Ja, alles, was einfach so frei rumläuft, können wir schlachten. Schon, der, Vor allem die huren Wölfe. Ja, der Wolfgang Wolf. Oh nein, ich sollte ja noch die Trophäe machen. Egal, zu spät. Welche Trophäe denn? Oh, man hat kein Schaf mehr. Fünf Wölfe züchten. Ja, Haben wir kein die Schaf Wölfe. mehr? Wieso haben Ja, wir die kein Schaf mehr? Scheisswölfe, ja. Die Scheisswölfe immer Der Wölf. gekillt. Die kommen da rein. Ja, du musst so einen Steinhauguss rumbauen. Und wenn wir den wieder doppelt so hoch machen? Ah, den Haken kannst du auch, ja. Ja. Das wäre eine Idee. Ja, sonst machen wir die Schafe ganz dicht. Wenn wir wieder mal haben. Ja. Ja, wird schwierig. Die Sauen sind recht heikel. Selten. Dann wir mal Kühe züchten da. Ah, verfistet. Oh, jetzt haben wir das Scheissding zugemacht. Ah, Gut, Schaf das ist- brauchst du auch nicht so viel, ne, schlussendlich. Nicht wirklich, nein. Aber gleich, nice to have. Am Anfang, ja klar, ja. Am Anfang zum Bett machen vor allem und nachher, ja, ich finde jetzt Wolle nicht so geil. Ich finde Wolle hure geil. Schon. Kannst du Magenta färben. Aha, kannst du pinke Zeug machen. Ja, Lehm, also Lehm finde ich geiler. Lehm. Lehm kannst du Lehm. auch alle Farben färben. Lehm. Lehm. Aber ist schon ein bisschen aufwendig. Lehm. So, ich trinke mal ein Schlückchen Milch. Hast du eine Kuh gemolken, Knut? Mhm. Wie machst du das mit dem Eimer an und? Ja, Eimer Linksklick und dann ist sie schon gemolken. Oh, jetzt habe ich. Aha. Schon einen Schluck. Ja. Hey. Einmal Linksklick. Passiert nichts. Du darfst nicht auf etwas draufklicken. Ah, jetzt. Ah. Genau. Ist übrigens gut, wenn vergiftet wirst. Aber es hat mir jetzt gar nichts gebracht. Milch trinken. Bringt's nur etwas für die Herzchen und nicht für den Hunger? Nein, es bringt auch nichts. Weder noch. Ah. Es bringt nur etwas, wenn du vergiftet bist. Ah. Also wenn die Giftspinne beißt, glaub, oder wenn, ich bin jetzt nicht mehr sicher, entweder Verzauberung oder Gift. Also wenn die Giftspinne beißt oder wenn dich eine Hex verzaubert. Hure Muerei da. Am liebsten alle abschlachten. Hure Muherei. Mühe. Schweinli-Population ist Wieso haben wir recht nicht- runtergegangen. Ja, ich Ja. bin schnell mit dem Metzgermesser drüber vorher. Das ist sehr schön. Im Ofen sind sie noch. Schweinli? Frische Schweinsteaks. Alles, ein Bulle für dich, Jack. Bulle? Geil. Ein Bulle. Für Bulle schlagen. Protein, Muskelaufbau. Ist sehr wichtig. Bulle. Bulle. Bulle de la Bulle. Eben Zaubertisch wäre dann mal nachher. Wenn du Lust hast. Ah ja, was Oder was machst du? Ja, haben wir denn den David Letterman schon zusammen? Ja, also für den Zaubertisch langt es, für ein paar Büchergestelle langt es auch schon. Einfach noch nicht für die volle, aber ja, bis jetzt sterben wir noch so häufig, dann schaffen wir es gar nicht bis Level 30. Du übrigens, habt ihr gelesen im Amtsblatt von dieser Welt da? Der Spreidi-Schwanz da, der aus Erde da auf dem Haus. Aus Dirt? Der ist unter Denkmalschutz. Oh, nein. Das wollte ich gerade Und den werden wir jetzt müssen umbauen. Endlich. Hure Denkmalschutz. Nee. Umbauen. Darum Umbauen dürfen wir. Er muss einfach sichtbar sein und es darf baulich nicht verändert werden. Okay. Okay. Vergrössern. Ja, Glas. Grundmauern müssen bleiben und sichtbar sein. Grundmauer. Grundmauern. Grunddreck. Grundschaft. Ground Dirt. Ja. So. Jetzt irgendwo gerade noch Wölfe. Zwischen meinen Beinen, ja. Ja, da draussen. Bei mir. Ist wieder zu lang auf dem Velo gesessen. Ja, voll. Okay. Wo haben das Leder an da? So, 3 habe ich schon. 3. Jetzt müsste ich noch 2. Leder. Ah, weiß gar nicht. Wer hat 7 habe ich. 7 Leder. Das Holz. 7 Leder. Wölfi, komm zu mir. A ladder to heaven. Oh, ich habe eine Trophäe verdient. Was für eine? Jetzt Hast du das Holz eingesammelt da? Genügt. Ja. Ah, okay. Brauchst du es gerade? Schon. Ey, schau die Wölfe an. Ja, das sind alle meine. 4 und wo ist der 5? Ja. Check auf Erschrecken. Ah, jetzt da bei dir. In der Truhe. Ja. Einen hast du doch sicher schon gemacht, oder? Irgendeinen. Ja, kann sein, dass der auch dazu zählt. Kommen die da rein? Nicht, hä? Ja, wenn offen ist. Ja. Und bei dieser Tür ist es schwierig. Ja, da kommen wir. Checken, wo bist Nö, da, so ein bisschen da rein. du? Aha. Ich bin ein bisschen am Tutorials Oh Mann. machen. Kannst du mir sagen, was ist eine Endertruhe? Eine Truhe, wo nur du die Items siehst. Und wenn, also, und es ist ein Inventar, das heisst, du kannst jenste Endertruhe auf der Welt platzieren. Und es ist immer das Gleiche drin. Ah, Also, teleportieren. Ja, da hast du immer, kannst du zum Beispiel Diamanten oder deine verzauberten Gegenstände rein tun und dann hast du immer überall Zugriff auf die. Und der sie erstellt hat, nur der sieht es. Nein, das spielt keine Rolle, wer sie erstellt hat. Aber es sieht einfach nur, du siehst nur immer deine Items und ich, wenn ich reinschaue, sehe ich nur meine Okay, Items. sie kann aber zerstört werden. Sorry. Hm. Ist gerade ein bisschen- Sie kann zerstört werden, aber. Nee, sie kann zerstört werden, aber die Items sind immer noch oben. Okay. Die sind einfach dann so verfügbar. Und du musst einfach wieder eine frische halt erstellen und dann sind sie wieder oben. Und was ist eine Fallentruhe? Das ist eine Truhe, die so ein Redstone-Signal aussendet, wenn sie aufmachst. Da kannst du einen in die Luft sprengen. Genau, kannst du TNT hinten dran stellen und dann explodiert das, fies. wenn sie aufmachst. Das ist aber geil. Fies, aber witzig. Ja, das ist wirklich geil. Und du kannst auch ein Tripwire, also ein, was heißt auf Deutsch? TripAdvisor? Tripwire, ein Kabel, Stolperdraht, genau. Kannst du auch machen. Und dann, wenn du durchlaufst, dann kannst du auch etwas auslösen. Sehr geil. Das Bist du am Basteln da drinnen? Da so ein Braustand, Ja. Kannst du da noch Bier machen irgendwie? Zaubertränke, ja. Ah, Zaubertränke, kommt ein Amboss. Zauberbier. Ja, ist das Gleiche. Ja, mit dem kannst du Zeug beschriften und reparieren. Bücher, also reparieren und Bücherverzauberungen drauf tun, auf das Werkzeug. Ich verrecke. Du kannst jedes machen. Ja. Ah, das ist noch So, gut, da kannst du ich unten muss schauen, überlegen, was was es ich soll braucht. machen. Hä? Für Zutaten, wenn du Ja, es nicht das erkennst. Mhm. Also ich brauche 2 Diamanten, 4 Obsidianer und ein Buch. Mhm. Genau. Was lachst du? Ist im 4 Volk so. Obsidianer schlachten. Mhm. Obsidianer. Oxy-Indianer. Was sind denn die Scheißdinger? Also, jetzt schnapp ich mir mal. Haben wir Obsidianer? Ja, wahrscheinlich nicht, wenn Ich weiss, man hat doch abgebaut da unten. So, ich bring dir mal das Ah, da Leder hat's da, genau schnell die Kiste. Ja. 55, ja. Ah, da hat es ja Leder, ja. Wieso gibst du mir Leder? Ah, für die Bücher. Yep. Wer immer das auch will. Nimmst du gerade alles Durch Not. Oder was? Wenn ich einen Eimer am Boden rühre, schau zum Beispiel so. Aha. Bleibt der jetzt auch noch 5 Kann ich Minuten da schauen. oder verschwindet er nicht? Ja, Ah. nach 5 Minuten verschwindet er. Ja. Alrighty. Leder? Leder sieht aus wie Almighty. ein Bauer irgendwie. Ja. Okay. Das Kuhfähli. Obsidian, 5 Stück. Jo. Eben, der geht 3 Jahre zum Abbauen. 3 Jahre? Das ist ein Ja, bisschen, das ist scheiße. ein bisschen lang. Auch mit dem. Ist gut, wenn ich Büchergestell mache. Oder willst du die auch machen? Ja, wenn du Geduld hast, dann ja. Zumindest. Ich habe keine Geduld. Ja, ich könnte schon etwas Also, ich anderes. tue da mal Waffen rein für euch. Ja gut, es langt eh noch nicht für alle, du kannst dann auch noch ein paar machen. Also, Okay. machen wir mal so viel, wie wir haben, und dann sehen wir, wie viel das wir noch brauchen. Gut, ich muss jetzt erst mal herausfinden, wie man das Buch macht. He? Oh, wir haben ja gar kein Paper. Mal schauen, wie es unserem Zuckerrohr geht. Noch nicht so gut. Ah, haben wir den schon erweitert? Ah. Schick. Nee, das ist ein scheiß Buch. Da geht was. Suchst du Buch? Mhm. Ich habe alle Bücher dabei. Nein, ich meine, ich wollte eins machen. Aha. Ja, hast du Papier? Ja. Ja, nein, aber ich finde es nicht einmal. Hast du Zuckerrohr? Aha. Ganz rechts. Ich rühre dir eins an, ne? Jetzt hat es eine Schuld aufgelesen. Ganz rechter Tab. Ah, stimmt. Und nachher das weiße Papier. Papier. Zuerst musst du Papier und aus dem Papier das Buch. He? Ah. Papier, Und Leder, ja. Buch. Du bist voll, hä? Ich bin voll und ich weiß nicht, wo ich das Zeug soll reinrühren. Gibt es irgendeine Kiste, weißt du, so eine Puffkiste? Ja, das könnte man machen, ja. Tut mir leid. Ich mache mal eine. Schau die da. Die da am Ecke. Die da? Da kann man einfach Züge rümpeln und dann tue ich dann das mal verräumen. Das finde ich gut. Das wird die Hauptkiste vom Game. Ja, wahrscheinlich. Mhm. Da alles Scheiß musst du suchen. Leder haben wir noch nicht viel. He? Nein. Die Produktion läuft nicht so gut. Ich tue da noch ein bisschen züchten. Knoten, ich habe leider den Wecker vergessen. Wie viele Minuten hast du vorgehabt? Ja, ich kann sonst auf dem Ding schauen. Jetzt haben wir 16. Okay. Stimmt, ja. Ja, 18 Minuten. Schulti, was mir jetzt das Zuckerrohr angetan? Ja, ist am Wachsen. Weißt du, bist jetzt nicht du gekommen vorher mit Zuckerrohr, oder? Das träumt. Mit Leder. Ah, mit Leder. Ich habe dir das Buch angerührt, aber du hast es nicht können auflesen. Mhm. Sonst, eben, ich gebe dir sonst Bücher, weil Zuckerrohr brauchen wir noch für... No, Na komm da. da steht der Schaf vor der Tür. Oh ja. Komm doch mit. Wie gerufen, ne? Kannst du vorhin zwei Erden anbauen? Ah, da hat es oder auch so? noch eins. Oh, jetzt ist es abgelenkt durch dich. Ah, excuse. Soll ich das Ja, verstecken? wenn mehrere Leute... Aber wo muss es sein? Ah, da drin. Ja, ist ein bisschen blöd, hä? Ich mach so schnell ein Dings. Ums Ganze herum. Nein, nur so, da kannst du da drüber laufen, weißt du. Aber es darf nur jemand in der Nähe sein, sonst... Wieso ist es jetzt da rein? Wieso willst du hier drüber laufen? Es ist wieder Ruhe Schwein. wahrscheinlich. Ja, das Das ist bei der Schwein. Aha, über die Ruhe ist natürlich der Wolf wahrscheinlich hergekommen. Ja. Nee. Ich glaube nicht mehr raus. Ah, da ist nochmal eins. Probieren wir das wenigstens. Oh, jetzt ist es wieder abgelenkt. Ah. So, komm, das Scheissteil. Hey. Druck rein. Komm, Scheissteil. Hey, ich schlachte dich jetzt dann. Notfall am Durchstart. Ah, alleine wäre natürlich auch optimal, aber egal. Liner. Lionel! Ja. Der Lionel. Nein, jetzt Richie. kommt der wieder. Ah. Du darfst nicht in die Nähe kommen, weil sonst ist es wieder abgelenkt. Ja, aber ich habe gar nicht in der Hand noch einen Pickel. Nein, es ist egal, es ist einfach irgendwie. Wenn mehrere Spiele in der Nähe sind, dann Jetzt mit dem Pickel fressen. verliert es plötzlich Interesse. Das ist nur schade, kann ich nichts tun. Soll ich mal ein bisschen da. Soll ich mal? Ja, eben, der Wunderfitz. Zaubertisch. Oh, verfistet. Das Hast du Problem ist gesehen? einfach, ich muss dir das Buch geben. Was, Ali? Das ist ein bisschen unbefriedigend. Was? Aha, nein, das ist ja Ach, so. das Unser Haus hat noch nicht wirklich Wände. Innerhalb. Aha, ja, das stimmt. Ja, ich muss unbedingt nach Birkenholz. Weil die Seite ist aus Birkenholz und dann, ja, haben wir eben nicht so viel. Nee, Aber das kannst du gerne noch machen. Ist ein Zeichen ohne Papier. Hä? Mhm. Und das elende Zuckerrohr, das wächst einfach nicht. Hä? Kannst du dort auch mit Knochen malen, haben wir gesagt. Ja, du musst probieren. Ich habe eben leider kein. Bin ich aber Knochen. nicht sicher. Drinnen hat es Knochen. Ja, irgendwo hat's. Hat's? Die Scheissschweine hauen alle ab. Das schaue ich jetzt gerade. Komm, komm, du Scheissteil. Komm, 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 komm. Wieso kommen die Schweine? Was ist die maximale Wuchshöhe von so einem Teil? Vom Zuckerrohr? Mhm. 3. Weiß nicht. Ja, etwa 3. 3. Nicht da rein, du dummes Schwein. Schwein. Dummes Schaf. Schulti, Ja. schnell Ja. dein Dings auspacken. Du Sau. Der Knot ist schon wieder geil. Das Rüebli. Du bist gesehen. Nein, das Rüebli ist egal. Nein, das heißt, entweder das Schöfli schnell da reinlocken oder. Jetzt ist es gut. Siehst du, wo du musst drüber laufen. Ja. Über den Erdding. Aha. Komm, Schäfli. Schön. Sehr schön. Weil wenn ich da off. Ja. Nein, bisschen gut. Was ist denn los? Wie macht man Knochenmehl? Mit Knochen? Ja, schon logisch, aber Kopfendeckel. Ja, es ist bei den Farben hinten. Es ist ein bisschen versteckt. Es ist beim. Dekoration. Ja. Ah ja, jetzt haben sie gefunden. Ja, bei dem gelben Teil. Ja. Knochen sind in der So Puffkiste. Nicht, ja. Nein, schau da. Bei der Pflanzenkiste. Das ist wirklich anschreiben, Siehst du das eigentlich. Ja, ich sehe es, ja. Danke. Ja, eben sobald wir Leder haben, können wir das machen. Hast du gesehen, meine Hundeschardos? Hast du Hunde? Mhm. Hast du die Trophäe nicht bekommen? Können wir in mal dem Fall? einen Ja, können wir mal einen Test machen? Ja, aber ich weiß nicht. Wie gut das dressiert sind. Mach mal, fass. Kannst du mal mich hauen? No. Ja. Wie haut man? Okay. So, ja. Ja, hey. Ja, ich hau alles tot. Böse! Böse! Nein! Oh! Ja, Ist alles tot. sind ein bisschen Sauviecher, ja, deine Hunde. Das sind super trainiert. Das ist super. Wir haben nichts erzogen. Deine XP klauen. Musst alle einschläfen. Ja. So, komm, sitz. Ja, übernimm du das. Sitz. Sitz. So, Sauviecher. schön hast du das gemacht. Ja, gut. Komm her, Stöckli, Holz. Holzstöckli. Scheiß Viecher. So. Ja, ich bin Will sonst er auch nicht? so ein Hundefan. So, jetzt tue ich mal alles verknochenmehlern. Kann man das auch verschwenden, das Knochenmehl? Also weißt du, wie viel soll ich? Wie viel Ja, es Mehl passiert nichts pro? Beim Dings. Ja, tut es verbrauchen? Nein. Ja, aber es geht eben, glaube ich, nicht. Nein, was ist jetzt? Tust du das am Zeug umlocken? Da gibt's wieder ein bisschen Schweinefleisch züchten. So, der Baumstrunk muss jetzt weg. Ich versuche mal Schwein mit Kuh zu mischen. Jetzt gerade gemischtes Hackfleisch, ohne dass man mischt. So. Süseli. Haben wir irgendwo eine Birke? Jacko ist gestorben. Schon. Wo hockt er? Die hängen da. Okay. Hallo, hallo. Nee, du. Kann sich mit dem Huhn vergnügen. Du kannst dich bald mit dem Huhn vergnügen. Elende hure Pads sind alle 5 Minuten da unten. Hört mich jemand? Hallo? Knot, Arschloch. Schulti, Verfistete. Weiter züchten. Hört mich jemand? Ja. Na, hey. Hallo, hast du gemacht? Du kannst dich mit dem Huhn vergnügen. Ja. Ja, der hure Pad ist alle 5 Minuten da unten. Aha, schon. Und ich kein UBS-Verlängerungskabel und Ja, die UBS. Nie da. Spart, immer was noch wirst du könnte, die eingebuddelt, wenn UBS. du mal weg bist. Ja, das ist nicht so in deinem Schutz. Du hast Ja, schon lange Zombie aufgeschlagen. Zweimal Nacht gewesen jetzt. Aha. Du, apropos Nacht, müssten wir nicht mal. Mal. Ist immer so schnell Zeit, hä? Aber übrigens, ich kann wirklich das Knochenmehl nicht brauchen für das Zeug. Nein. Das geht leider nicht, aber ja, dann müssen wir halt warten. Dafür für die anderen Sachen. Ja. Sagen mal tschüss. Tschüss Timo, miteinander. verabschieden. Tschüss.